Schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Spaghetti mit Spinat. Und was brauchen wir dieses Gericht? Also zeige ich es jetzt. Geben Sie bitte Butter, so 50 Gramm, in der Pfanne und ein bisschen schmelzen lassen. Geben Sie jetzt 100 Gramm Spinat dazu und einrühren 2-3 Minuten. Geben Sie etwas Salz und ein bisschen Pfeffer, bisschen nur. So. Nehmen Sie die Spinat roh aus der Pfanne. So, jetzt nehmen Sie die Butter, circa 30-40 Gramm und 2 Teelöffel weiße Mehl dazu und einrühren. Ja, so weiter, bis die bisschen Farbe ändern. Geben Sie die bitte da 500 Gramm Milch da. 500 Milliliter, meine ich. So, jetzt langsam Milch. Immer langsam, nicht so Klümpchen werden, richtig rühren. So, geben Sie die Salz, so halbe Teelöffel oder wie Ihr Geschmack, also halbe Teelöffel oder ganzes weiße Pfeffer, so halbe Teelöffel. Petersilie, 2 Teelöffel. Und dann Spinat kann Sie jetzt reingeben, also in der Pfanne und einrühren. Also die kann Sie Kochplatte ein bisschen kleiner stellen. So, sehen Sie, jetzt ist Soße ist ein bisschen also dick. Geben Sie 200 Milliliter Sahne dazu. Ja. Jetzt geben Sie bitte so circa 2 Minuten später die Käse, geriebene Käse, so 50 Gramm. Also 40-50 Gramm. Dann einrühren und dann geben Sie bitte die Spaghetti. Also circa 250 bis 300 Gramm. Kann Sie ganz gut mischen. Ja, das ist Spaghetti jetzt fertig. So. Dann wünsche ich guten Appetit. Also ist es sehr, sehr gut geworden. So. Danke schön. Bis nächste Rezept. Auf Wiedersehen.